schnell austrocknen, dann muss ich die ganze Zeit zwinkern, damit neue Flüssigkeit draufkommt. Oh, es wird jetzt wieder kleiner. Ja, Ja, jetzt trocknen die nicht aus, dann musst du. hast recht. Filmst du? Mhm. Was hat das für einen Durchmesser? Hm? Was hat das für einen Durchmesser? Das Feuer? Mehr. Was ist denn Ja, 1,5, knapp 1,5. Hoch? Ja, und vorhin war es höher als Niklas. Hoch 2,5 Meter bis 3. Kerbräuhöhe. Maximal 3. Von der Flamme Jetzt nicht mehr. Ja, jetzt nicht mehr, aber gerade. Ja.